Eiche? Eiche hatten wir eben, genau. Jetzt ist kein Gitterfeuerwehr. Doch. Nur ein kleineres. Dankeschön, Philipp. Was gibt's noch für Holzarten? Lass doch. Philipp, dann darfst du verrückt. Warum schlägst du da so? Vielleicht hilft uns der Max. Der Max hat gut aufgepasst. War doch die Birke, die auch im Nassen. Ja. Genau. Also die Birke ist ein Holz, die im Nassen auch gut brennt. Also wenn es regnerisch ist, dann könnt ihr Birke verbrennen. Und was nicht gut brennt, Sind Blätter. was gibt es noch für Bäume, die nicht so gut brennen? Geil. Also Trauxenberger. 1, 2, 3, Ochsenberg. Step, Step, Nathaniel. Rein. So sieht das dann ungefähr aus, das Holz, und das soll hier rein. Da können wir dann stapeln. Und das Holz darf nicht auf dem Boden liegen, weil... Warum ist das schlecht? Philipp? Genau, deswegen haben wir da eine Palette, damit das nicht korrekt uns liegt, sogar Luft und kann trocknen. Das Dach wollen wir nachher so angeschrägt noch drauf machen, aber das geht erst, wenn die Holzlieferung da ist. Also machen wir jetzt erstmal das Grundgestell. Okay. Ja, Andi, Zeig mich einfach mal an. der Andi gibt euch Aufgaben. Der ist der Supervisor. Also es braucht ein paar Leute zum Sägen. Ja. Guck mal, die singt die Säge. Beim letzten Mal vor 3 Wochen habe ich extra so einen kurzen Stock genommen, weil es so kalt war. Ja, jetzt ist es ja heiß. Das ist irgendwann ganz easy. Wie der Andi vorhin erzählt hat, wenn ihr eine Säge habt, die arbeitet von alleine, die Säge. Ihr müsst sie quasi nur richtig halten und dann sägt die sich von alleine durch. Das ist Technik und Technik lernt ihr nur mit Training. Und wenn ihr coole Leute an eurer Seite habt, die euch das erklären, wie es funktioniert. Aber genau das, was Vladi auch gerade sagt, es braucht Zeit. Ja. Und das ist irgendwie was häufig euch nicht vermittelt wird. Dass ihr irgendwie alles sofort können müsst. Aber keiner kann sofort gut Fußball spielen, keiner kann sofort gut Tennis spielen. Ja, als Baby kann man das machen. Und keiner kann gut FIFA spielen von Anfang an. Doch. Nur Ballstars. Oder irgendwelche Musikinstrumente spielen. Wer kann von euch Musikinstrument spielen? Und wer kann das richtig gut spielen?